Schneebedeckte Weite und endlose Natur. Und das ist Elena. Da ja jeder mit dem Flugzeug nach Finnland fliegen kann, hat sie sich überlegt, die Mentalität der Nordländer mit dem Interrail-Ticket zu entdecken. Ich weiß nicht, ob wir richtig sind. Dabei trifft sie auf eine Menge interessanter Menschen, die in den nördlichsten Regionen Europas leben und ihre teils schrulligen Eigenschaften beibehalten haben. Sie zeigen uns die persönliche Seite Nordeuropas und geben uns Einblick hinter die Postkarteneindrücke und gängigen Skandinavien-Klischees. Mimi und Miko. Dabei darf ein Besuch beim Weihnachtsmann genauso wenig fehlen wie eine kleine Abkühlung im Schnee. Und das alles macht sie nur mit Hilfe der öffentlichen Verkehrsmittel und ihrem Interrail-Ticket. Kommt mit! Es ist super früh morgens. Irgendwie mein Rucksack schiebt mich gerade so richtig um Finnland. Aber dass ich aktiv dahin gehe, könnte ich jetzt gerade nicht sagen. Es geht jetzt wieder Richtung Norden. Und zwar mit einem Schiff. Elena ist schon 20 Tage in Skandinavien unterwegs und hat in Norwegen und Schweden eine gute Zeit gehabt. So eine Fähre hat hier jeder schon einmal benutzt, da man tatsächlich oft keine andere Möglichkeit hat, in die Nachbarländer zu reisen. Ich bin ganz alleine an Bord des Schiffes. Was Elena jetzt erwartet, ist eine schöne 12-stündige Fährüberfahrt nach Turku. Ich glaube, ich gehe ganz unvoreingenommen an Finnland ran, weil ich echt kein einziges Körnchen Wissen in mir trage über dieses Land. Außer, dass sie hardcore sind und wahrscheinlich gute Kugelstoßer und Diskuswerfer. Baumstämme können sie bestimmt auch schmeißen. Das sind alles Vorteile, aber jetzt gucke ich erstmal, was auf diesem Schiff los ist. Elena lernt Karel Duperwall kennen. Er stammt ursprünglich aus Kuba und ist seit Jahren der Showmoderator auf dem Schiff. Was kam dir komisch vor, als du von Kuba nach Finnland gezogen bist? Kennst du Sauna? Ja. Ja? Im Winter, wenn es super kalt ist, gehen die in die Sauna. Danach gehen sie ohne Klamotten raus, um eine Runde zu schwimmen. Wie, hier auch? Auf dem Schiff? Nein, an Land. Die Finnen sollen ja ganz verrückt nach Tango sein. Dem gehen wir nachher auf den Grund. Die Leute hier haben hier richtige Tanzschuhe an. Also die kommen hier wirklich, um zu tanzen. Ich bin überrascht. Es ist ja echt Mittag und sie sind voll dabei. Und sie haben es sogar drauf. Also sie können richtig tanzen. Ich bin so beeindruckt. Das hätte ich mir den Finnen noch nie zugetraut. Hätte ich das nie zugetraut. Beim Schwedischen kann man sich ja zumindest noch mal ein bisschen so einen Reim aus was machen. Aber in Finnisch? Unfallprotokoll. Selostus onnetomudesta. Ja, diese Sprachkenntnisse lassen sich noch vertiefen. Mit ein paar Vokabeln im Kopf und einer Menge Tango im Blut kommt Elena schließlich in Turku an. Auf ins Ungewisse. Ein Pfarrer holt Elena vom Anleger ab. Mika Ahola. Willkommen in Turku. Ich weiß nicht, was auf mich zukommt. Zu dieser Jahreszeit Kälte. Ich war schon in Norwegen und Schweden, aber ich glaube, Finnland wird am härtesten. Nee, ich weiß nicht. Hängt davon ab. Der gute Pfarrer kennt die Stadt wie seine Westentasche und kann Elena etwas herumführen. Turku war ursprünglich mal die Hauptstadt Finnlands und hat eine lange Geschichte. Sie ist auch immer noch Sitz des Bischofs. Scheinbar haben die Finnen ein besonderes Hobby. Warum sind in Skandinavien alle Leute so verrückt nach Kaffee? Wir Finnen verbrauchen den meisten Kaffee weltweit. Wir fangen morgens an und hören nicht auf.
Das tut gut. Du bist jetzt im Land des Weihnachtsmanns. Ja, absolut. Warum seid ihr alle so verrückt nach Weihnachten? Kann man sagen, ja. Wirklich. In meiner Familie gibt es 2 Pfarrer. 2 Priester. Verkleiden sich deine Kinder auch manchmal als Priester? Sind die Finnen sehr religiös? Darauf gibt es keine einfache Antwort. Ungefähr 70% der Finnen sind Lutheraner und gehören der Kirche an, vor allem die Landbevölkerung. Es gibt aber auch ein Sprichwort. Religion ist bei uns Privatsache. Es ist also schwer zu sagen. Man sieht den Menschen von außen ja nicht an, ob sie religiös sind. Welche Rolle spielt Musik in euren Gottesdiensten? Musik? Oh ja. Es gibt hier Tango-Gottesdienste und Heavy-Metal- und Pop-Gottesdienste. Wir integrieren Musik oft in unsere Messen. Tanzen die? Möglich. Tanzt du denn Tango? Natürlich würde ich in einer Kirche Tango tanzen. Kennst du die Fernsehshow, wo man mit den Stars tanzt? Hier kannst du mit Pfarrern tanzen. Was für eine Spitzenidee. Lass uns das bitte in Deutschland einführen. Let's dance with the priest. Sicher? Warum nicht? Die Idee lässt sich bestimmt weiter ausbauen. Das Tanzen ist in aller Munde. Aber was steckt dahinter? Wieso tanzen alle Finnen? Und wieso tanzen sie Tango? Irgendwie klickt es in meinem Kopf nicht, wenn ich versuche, Finnland und Tango in Verbindung zu bringen. Wir sind nicht so temperamentvoll, aber wir gleichen das mit Tanzen aus. Was macht ihr, wenn ihr sauer aufeinander seid? Wir tanzen. Ihr tanzt. Nun, es ist günstiger, Geld in einen Tangokurs zu investieren, statt die Möbel zu zerdeppern. Seid ihr ein Paar? Fast. Ja, wir sind verheiratet, nur nicht miteinander. Darf ich auch mit jemandem tanzen? Und es schneit jetzt sogar. Der finnische Tango. Der Legende nach erlernte ihn ein einsamer Finne in Paris und brachte ihn 1913 mit. Später hat sich dann eine ganze Subkultur um den Tanz gebildet. Turku hatte früher einen besonders berüchtigten Stadtteil. Eine Fährfahrt weiter trifft Elena Autorin Anu Salminen, die ihr unter anderem erklären wird, woher der schlechte Ruf stammt. Einer der schlagkräftigsten Belege dafür, wie effizient wir uns ausdrücken können, ist die Tatsache, dass die SMS von Finnen erfunden wurde. 160 Zeichen, eine typisch finnische Erfindung. Mehr brauchen wir auch gar nicht. Kaakola. Jedes Kind in Finnland kennt es. Jedes Kind in Finnland fürchtet sich davor. Seit 2007 geschlossen, war es das größte und abgelegenste Gefängnis für Straftäter besonders schlimmer Ausprägung. Auch als psychiatrische Einrichtung wurde es zwischenzeitlich genutzt. Naja, das war ein verhältnismäßig großes Gefängnis. Hier saßen alle Arten von Kriminellen. Mörder, Kinderschänder und Gewaltverbrecher. Wenn Sie sich die Isolationszellen ansehen möchten? Oh ja, unbedingt. Viele Pornos. Ach, das. Ja, wir nennen sie Freundinnen. Soll ich die Zellentür schließen? Möchten Sie bleiben? Ich kann Sie einschließen. Die besonders schweren Fälle wurden tagelang in Isolationshaft gesteckt. Vielleicht findet Elena ja ein bisschen Zeit zum Lesen.
Rufen Sie nach mir? Es ist fürchterlich da drin. Schon nach 10 Minuten fiel mir nichts mehr ein, was ich da drin noch hätte machen können. Stimmt. Es gab hier mal einen Mann, der seine Zahnbürste an der Wand spitz zugefeilt hat. Er war hier gelandet, weil er verpfiffen worden war. Er war wütend und sagte, er würde den Mann, der ihn verraten hat, umbringen. Und als er ihm tatsächlich wieder begegnete, hat er ihm die Zahnbürste durchs Auge ins Gehirn gestoßen. Der Mann war danach Gemüse und ist ein paar Monate später gestorben. Sowas passiert eben manchmal. Jetzt aber bloß nicht den nächsten Zug verpassen. Passiert ja manchmal. Also Turku hat einen ganz schön großen Bahnhof dafür, dass es nur eine kleine Stadt ist. Ich mache mich jetzt auf den Weg nach Tampere. Go in! Da gibt es angeblich die älteste Sauna der Welt. Reisen soll ja bilden. Und Elena hat tatsächlich was gelernt. Ich war echt beeindruckt von dem Gefängnis. Fürchterlich gewesen. Und auch ganz faszinierend zur gleichen Zeit. Nie wieder. Ich will nie wieder dahin. Ihr tragt ja Uniform. Was ist euer Job? Wir sind in der finnischen Marine, in der Armee. In Turku. In Finnland muss jeder volljährige Mann zur Armee. Wenn ich aus Finnland käme, müsste ich auch zum Dienst? Nein, du kannst wählen. Du bist ja weiblich. Als Frau hat man die Wahl. Und wie lange müsst ihr dienen? Das ist unterschiedlich. 6, 9 oder 12 Monate. Aber wie alt seid ihr denn? 19? 20. Wir sind beide 20. Und ihr verbringt die ganze Zeit nur unter Jungs? Genau, das ist unser Leben derzeit. Genau. Oh, ihr müsst schon raus hier. Elena fährt noch ein bisschen weiter ins Landesinnere und steigt nach 2 Stunden in Tampere aus. Deine Tasche. Oh ja, danke. Vielen, vielen, vielen Dank. Oh, das ist so nett. Danke. Tampere ist die drittgrößte Stadt des Landes und wird wegen ihrer vielseitigen Industrie auch das Manchester Finnlands genannt. Musiker gibt's hier ja allemal. Es ist immer Weihnachten in Tampere. Neben dem Weihnachtsmann hat die Industrie die Stadt besonders geprägt. Tampere ist irgendwie ein Mix aus ultimativer Industrie und so alten, wunderschönen Gebäuden. So nah beieinander, wirklich Nachbarn. Die Stadt liegt zwischen 2 Seen und nutzt den Höhenunterschied zwischen beiden zur alternativen Energiegewinnung. Mika und Misha scheinen die besten Liebhaber der Stadt zu sein. Miko! Miko! Mika! Where's my Miko? Mimi und Miko? Erik und Miku? Ah! Es ist auch ein Frauenname. Ich fahre jetzt nach Rajaporti, wo sich die älteste Sauna der Welt befindet. Ich weiß nicht, was ich mir jetzt genau darunter vorstellen soll. Sitze ich dann mit den ganzen Finnen zusammen in einer Kabine? Ich
ich kenne das ganze Protokoll in der Sauna auch nicht. Was darf man? Wo darf man hingucken? Worüber darf man reden? Is this the sauna? Where is the sauna? Sauna. Ja. Sauna. Sauna. Yes. Irgendwie hatte ich mir die ein bisschen größer vorgestellt. Die ist ja winzig klein. Die Rajaporti-Sauna wurde 1906 gebaut und hat sich seitdem auch nicht verändert. Während man heute eine Sauna mit einem Elektroofen heizt, wird diese traditionell mit Holz betrieben. Vorsicht, sehr heiß. Da gieß mal auf. Okay. Ganz schön heiß hier. Also Männer und Frauen sind getrennt hier. Mihet bedeutet Männer und Frauen heißt Naiset. Naiset. I'm Naiset. Oh, and this? Und das hier? Ich dachte, das sei Russisch. Und du verprügelst dich selbst damit? Ja, ja. Vihta. Vihta. Wichter. Ja. Und das sieht doch genauso aus wie vor 100 Jahren? Beinahe, ja. Außer diesem kleinen Detail hier vielleicht. Das heißt, man soll nicht trinken. Naja, nicht so viel jedenfalls. Don't drink so many bottles. Frauen hier, Männer dort. Genau. Okay. Die Granitsteine in der Sauna bleiben stundenlang heiß. Und wer seine Eintrittskarte schon morgens kauft, braucht Ausdauer. Und eine gute Durchblutung. Autsch, das soll gesund sein? Saunieren beugt Erkältungen vor, löst Rückenverspannungen, bessert Problemhaut und soll angeblich unsterblich machen. Zumindest bis zum Eintritt des natürlichen Todes. Dieser Saunatag war spektakulär. Du siehst so aus, als würdest du hier immer hinkommen. Ja, Okay. es ist mein 3. Saunagang in dieser Woche. Hier gibt's immer was zu sehen. Das ist mein Kumpel. Hey, wie geht's dir? Hallo. Man findet hier schnell Freunde. Er war letztes Jahr auch auf meiner Hochzeit. Und ihr habt euch in der Sauna kennengelernt. Ist das normal? Glaub schon. Das ist ein sozialer Treffpunkt hier. Okay. Like, you Du really, bist echt ein Weicher, wenn du jetzt nicht mitkommst. Kannst du auch? You're coming as well. Ah, okay. You must go to smell, not hard. Ich werde das mal ablegen. Wie kannst du das noch machen? Oh! Das tut sehr gut. And I'm German. Ich bin deutsch, ich kann das auch. Probier's mal. Okay. Okay, ganz kurz. Ja, nur kurz. Und ich habe gedacht, ich krieg einen Herzinfarkt. Ich glaube, ich bin eigentlich nicht so eine Kreischende. Ach, die netten Herren laden Elena trotzdem ein in ihr trautes Heim. Ein lustiges Liedchen soll vielleicht Bedenken zerstreuen. Warst du auch in Schweden? Ja, wir sind durch Schweden gereist mit dem Zug. Mit dem Zug? Hm. Die letztlich allerdings völlig unbegründet gewesen sind.
Ihr habt überall Gemälde. Wow, das hat was. Die Wohnung ist ja ziemlich eigensinnig eingerichtet. Wie kommt es, dass du orthodox bist? Meine Familie. Also bist du gar nicht finnisch? Doch, klar. Hier gibt es 2 Kirchen. Orthodox und lutherisch. Ja. Okay, Leute, ich habe hier noch was sehr Seltsames entdeckt. Und zwar sehr viele Penisse. Aha. Und was kommt dann als nächstes? Ups, an die habe ich gar nicht mehr gedacht, bis du was gesagt hast. Ja. Das ist original. Echtes Kristall. Und das ist aus der Zeit Napoleons. Auch original. Das ist Marie Antoinette Rinta. Ja, du weißt schon. Das da, ja. Das. Ja, okay. Marie Antoinette. Modell ihrer Brust. Ah, das Glas hat die Größe ihrer Brüste. Ja, handgearbeitet. Ganz besondere Gläser. Ja, da bekommt zu tief ins Glas schauen eine ganz neue Bedeutung. Du musst es am Stiel greifen, dann klingt es viel schöner. Willkommen in unserem Zuhause. Danke. Ich bin noch voll verwirrt. Es ging alles so schnell. Die haben uns mitgenommen und aus der Sauna und dann einfach, ja, beschenkt und... Bis zum nächsten Mal. Ich will wieder mit euch in die Sauna. Das war doch mal eine ganz besondere Begegnung, wen man nicht so alles in einer finnischen Sauna kennenlernen kann. Mit dem Zug lässt sich die Schönheit der Landschaft entspannt genießen. Besonders pittoresk sind die vielen kleinen Seen, die im Sommer sehr einladend sind, im Winter aber noch mehr Einsamkeit ausdrücken. Markku Vantinen und seine Familie leben bei Mikkeli inmitten der wilden Natur. Markus Arbeitsalltag besteht vor allem aus Jagen und Fischen. Worauf die Jäger in Finnland besonders achten, immer ein Messer dabei zu haben. Wenn man ein Wild erlegt hat, muss man die Bauchhöhle aufschneiden. Natürlich, ich habe nicht mal ein Messer. Aus irgendeinem Grund reise ich ohne Messer. Markku und seine Freunde nehmen Elena auf eine Wanderung in die Natur mit. Während man im Winter nicht jagen kann, beschäftigen sich die Männer vor allem mit dem Eisfischen. Denn da scheint es noch genügend Beute zu geben. Und du bist sicher, das Eis trägt uns? Ja. 100% sicher. Ja. Du bist sehr überzeugend. Bist du schon mal eingebrochen? Ja, vor einigen Jahren. Ich bin ausgerutscht. War nicht sehr tief, aber ich wurde nass. Also es ist gefährlich, was wir hier machen. Nein. Nein, ist es nicht. Hier hört einen auch niemand, wenn man ins Eis einbricht. Ich hoffe, wir brechen nicht ein, weil es ist so weit bis zum Ufer. Ich weiß nicht, ob man hier überhaupt rauskäme. Ich bin ein bisschen nervös. Als nächstes nehmen wir jetzt dieses neue Seil und gehen zu dem anderen Loch.
Dieses Loch öffnen wir auch, knüpfen das neue ans alte Seil und gehen zurück zum ersten Loch. Wie Sie sehen, läuft das alte Seil hier entlang. Jetzt gehen wir zurück und dann können wir das Netz einholen. Ah, okay. Oh, der Erste. Wow, der lebt noch. Kann ich auch mal probieren? You broke his neck. Ich dachte eigentlich, nach Norwegen wäre ich abgehärtet, aber ich bin's nicht. Ich bin immer noch genau das gleiche Weichei wie vorher. Aber was anders ist, ich spüre die Kälte nicht mehr so. Ich war den ganzen Tag draußen im Schnee und ich habe nicht gefroren. No! Oh, he's back again. Kyllä. Yes. Okay. Kyllä. Okay. There's one. Da ist einer. Here. First, yeah. This is mine. Der gehört mir. Ich habe einen gefangen. Zu klein. Nehmen Sie diesen. Oh, it's still moving. So, jetzt gibt es auch endlich mal wieder was Ordentliches zu essen. I'm now Jetzt bin ich Mitglied der Fisch- und Jagdfamilie. I caught one fish. Sogar einen großen. Zeit für die Sauna. Morgenstund hat schon sehr früh Gold im Mund. Marco und seine Frau bringen Elena zum Bahnhof von Mikkeli. Die waren so nett zu uns. Das gibt's gar nicht. Wir sind jetzt morgens sogar noch zum Frühstück aufgestanden. Es ist 7 Uhr. Und die haben uns den ganzen Weg gefahren. Ja, das war nett. Elena kann sich jetzt im Zug noch eine Mütze Schlaf gönnen, bevor weitere Abenteuer auf sie warten. Der Zug bringt sie Richtung Norden, zu einem ihrer Kindheitsträume. Oh, apropos Träume. Wir müssen leise sein. Damit man die Leute nicht stört und nicht so laut redet, weil das mögen die Finnen nicht, gibt es extra eine Kabine, um zu telefonieren. Die geschmeidige Fahrt im Schlafwagen dauert nur schlappe 15 Stunden. Sogar Eulenbettwäsche gibt es hier dazu. Und irgendwo in dem Abteil muss auch eine Dusche versteckt sein. Wow! Genius! Ganz in der Nähe von Rovaniemi hat der Weihnachtsmann sein Postamt und empfängt in seinem Dorf auch Besucher. Sie haben Zimmer 202. Das ist im 2. Stock die Treppe hoch. Vielleicht müssen Sie an der Zimmertür ein bisschen rütteln, um sie zu öffnen. Soll ich mal? She said, Muss vielleicht geölt werden. Ihr seid den ganzen Weg von Neuseeland gekommen? Genau. Soll ich? Okay, versucht ihr es. Ist es auch der richtige Schlüssel? Blödes Schloss. Da hat noch jemand das gleiche Problem. Das ist seltsam.
Mist. Was zum Teufel? Sie müssen drücken und den Schlüssel drehen. Santa Claus, help us! I have a wish. Funktioniert so nicht. Vielleicht müssen Sie uns in eine Suite upgraden. 5 Sterne. Die Tür geht nicht auf. Bist du auch hier, um Santa zu treffen? Santa Claus? Möchtest du auch Santa kennenlernen? Warst du schon bei ihm? Did you go? Ja. Ah, okay. Ich wünsche mir einen neuen Schlüssel. Die Tür geht nicht auf, keine Chance. Okay, ich frage die Dame unten. Frag an der Rezeption, die können dir helfen. Aber das ist 202. Und das ist 210. Das ist dein Fehler. Ich glaub's nicht. Schau. Vielleicht ist jemand da drin. And we're like, Wir waren an der falschen Tür. Wie unfassbar peinlich. Es war so peinlich. Ich habe mich wirklich in Grund und Boden geschämt. Wie blöd kann man eigentlich sein? Ah. Jungs, seid ihr hier, um Santa zu treffen? Ja. Ja, der spricht Japanisch. Santa spricht Japanisch? Ja, der spricht viele Sprachen. Wie hat sich das Treffen angefühlt? Erstaunlich. Fantastisch. Hattet ihr einen Wunsch? Gewünscht. Für nächstes Weihnachten? Eine PS4, PlayStation 4. Peace. Frieden. PS4, PlayStation. Ach so. PS4. Ich dachte Frieden. Okay, you're very... Okay, I just understood you. Okay, I see. PlayStation 4. Heute ist der wichtigste Tag meines Lebens. Ich treffe den wichtigsten Mann der Welt. Ich treffe Santa Claus. Schneemobile sind out. Daher nimmt Elena, um stilecht ins Weihnachtsdorf zu gelangen, den guten alten Hundeschlitten. Wo sind wir? Mitten im Nirgendwo. Du hast den besten Job der Welt. Kann mich nicht beschweren. Wie kommt es, dass du hier lebst? Mein Vater ist nach Lappland gezogen zum Arbeiten. Aber er hatte schon vorher Huskies. Ich bin noch zur Schule gegangen und er hat mir angeboten, diese zu beenden oder eine Auszeit zu nehmen und mit ihm zu kommen. Mal schauen, wie es ist. Ich habe gesagt, natürlich komme ich mit. Und ich bin immer noch hier. Das ist mein 20. Winter. Ich bin also schon 19 Jahre hier. Die Hunde waren heute gut drauf. Die beiden habe ich heute noch gar nicht ausgewechselt. 2, 4 und 2 Hunde hinten. Diese 6 Hunde laufen jetzt schon seit 3 Stunden. Das ist lang. Ja. Blueberry, Laila. Es folgt ein Zwischenstopp bei der Rentierzucht, die Santas weltweite Mobilität gewährleistet. Hier ist das Trainingscenter für Rentierrennen. Dass das überhaupt ist, also ein Sport ist, habe ich noch nie gehört. Genauso wie in Schweden und Norwegen werden die Rentiere hier oben in Lappland von der indigenen Bevölkerung gezüchtet. Es stinkt. Irgendwie stinkt es ganz gewaltig.
Hä? Warum denn? Ist doch alles gefroren. Kann doch gar nichts stinken. Rentiere gehören zu der Familie der Hirsche, wobei sowohl Männchen als auch Weibchen Geweihe tragen und kälteres Klima bevorzugen. Welche ziehen wohl den Schlitten des Weihnachtsmanns? Hier ist die Elite der Rentiere. Ich kann jetzt aber doch nicht unbedingt ein Schlittenrentier von einem Rennrentier unterscheiden. I'm not tickling you. Ich kitzel dich doch gar nicht. Bleiben die Rentiere das ganze Jahr hier? Nein, während der Wintermonate sind sie hauptsächlich im Stall. Ende April bringen wir sie dann wieder in den Wald. Ich glaube, Santa jagt sie heimlich. Und alle wundern sich, wo sind meine Rentiere? Kann sein, wer weiß. Oder du gibst sie ihm freiwillig. Dazu darf ich nichts sagen. Das habe ich dem Weihnachtsmann versprechen müssen. Das ist ausgesprochen enttäuschend. Tja, passiert. Hauptsache, ich krieg weiter Geschenke, weil ich nichts verraten habe. Die Weißen sind von Santa. Ich weiß es ganz genau. Endlich ist Elena im Weihnachtsdorf nahe des Polarkreises angekommen. In der Nebensaison scheinen allerdings alle Gehilfen ausgeflogen zu sein. Der Polarkreis verläuft genau hier. Okay. It's also crossing here. Okay. Bleibt der Schnee auch im Sommer liegen? Nein, der schmilzt meist so gegen, ich würde sagen, Ende April, Anfang Mai. Und Santa macht nie Urlaub? Nein. Moment, halt. Weil genau hier verläuft der Polarkreis. Vom Turm des Postgebäudes zum Turm des Weihnachtsmannes. Wenn du also mit einem Satz auf die andere Seite springen willst, hier kannst du es. Ich will springen. So richtig genau ist die Messmethode ja nicht. Ein kleiner Sprung für Elena, ein großer Sprung für, naja. Wenn Sie soweit sind? Wie heißt du? Ich heiße Grande. Hallo, Grande. Hallo, schön, Sie kennenzulernen. Wie geht's? Bestens. Bitte, kommen Sie. Die Fans des Weihnachtsmanns kommen von überall her, um beim bekanntesten Geschenkedienstleister der Welt ein gutes Wort für sich selbst einzulegen. Ist ja alles ziemlich dunkel hier. Naja, Weihnachten ist ja auch noch ein bisschen hin. Ich treffe den wichtigsten Mann der Welt. Das ist ja schlimmer, als wenn ich jetzt Obama sprechen würde. Ich glaube, wir sind in der Geschenkfabrik. Ich habe eine Tür gehört. Ich glaube, Santa war noch mal auf dem Klo. Oh, ist das aufregend. Aha, du wieder. Ja, ich wieder. Wie bist du hier hingekommen? Ich bin ziemlich schnell. Please, come in. Wunderschönen guten Morgen. Guten Morgen. Wie geht es Ihnen? Ausgezeichnet. Und dir? Ich darf mit Ihnen sprechen? Aber ja, natürlich. Bist du glücklich? Na klar. Ich dachte, ich muss mich hinknien. Aber nein. Nein? Woher kommst du? Aus Deutschland? Das weiß ich doch, aber woher genau? Köln. Köln. Wo der Dom ist. Mit dem Dom, ja. Und zu Hause trinkst du da Kölsch? Ich habe etwas Probleme mit dem Alkohol. Du hast Probleme mit dem Alkohol? Das ist mein erstes Geständnis, das ich machen muss. Wieso das denn? Ich bin durch ganz Finnland gereist und sage den Finnen nie die Wahrheit. Kriege ich dann keine Geschenke? Mein Problem ist, dass ich keinen Alkohol trinke. Gar keinen Alkohol? Genau. Und ich tue vor den Finnen immer so, als würde ich ihren Alkohol trinken.
Sowas solltest du nicht machen. Sei einfach du selbst. Kann ich mich noch für einige Enttäuschungen in meiner Kindheit beschweren? Warum habe ich im Winter 94 nicht den tollen Ariel-Rucksack bekommen, sondern so einen blöden mit Schmetterlingen? Warum denkst du nicht einfach an all die Dinge, die du magst und die dich glücklich machen? Davon gibt es viele, so viele. Und an besagtem Weihnachten hattest du auch schöne Geschenke. Ich erinnere mich genau. Das stimmt. Ich habe am Ende dann die Schmetterlinge sogar gemalt. Danke, Santa. Auf Wiedersehen. Sei brav. Bald ist Weihnachten. Ganz herzliche Grüße aus Lappland. Seid alle brav. Bald ist Weihnachten. Hoffentlich sind nun auch die letzten Zweifler überzeugt. Der Weihnachtsmann ist echt und lebt mit seinem Mitbewohner in einer etwas übertriebenen Villa mitten im Nirgendwo in Finnland und bastelt Geschenke. Zeit für etwas Abwechslung. Ich muss auf Rovaniemi weg. Nein, also. Ich muss aus Rovaniemi nach Helsinki fahren jetzt, weil ich werde noch wahnsinnig hier. Ich fange schon an zu fantasieren. Ich habe schon geglaubt, ich sehe Santa Claus. Aber vielleicht war es ja doch wahr. Und er hat mir was ganz Wichtiges gesagt. Man muss einfach immer glücklich sein. Und froh sein. Und ich will jetzt in den Schlaf wagen. Und ein bisschen meditieren. Um den eigenen übermüdeten Gedanken zu entkommen, nimmt Elena den nächstbesten Zug und schläft den Schlaf der Gerechten. Morgendliche Verwirrtheit kennen wir doch alle. Ich weiß nicht, ob wir richtig sind. Fuck! Helsinki. Das ist quasi meine letzte Station schon. Fast jeder 10. Finne lebt in der Hauptstadt Helsinki. Und zumindest einer der Einwohner begrüßt Elena überschwänglich. Der Dom, die Uspensky-Kathedrale, 100 Kilometer Küstenlinie und vieles mehr. Die Stadt lädt zum Schlendern ein. Und das tut Elena auch. Doch natürlich ist nicht alles eitler Sonnenschein. Welche Kürzungen will die Regierung durchbringen? Fast alles. Fast alles? Ja, ganz genau. Aber heute protestieren wir gegen die Kürzungen der Studiendarlehen. Es ist geplant, diese um durchschnittlich 100 € zu kürzen. Wenn wir also derzeit 300 € bekommen, kriegen wir eventuell nur noch 200. Ich dachte, Finnland ist das Paradies aller Studenten. Ist es? Den Ruf hatte es, das stimmt. Nun wird es den nicht mehr lange haben. Ja, aber was können wir schon groß dagegen tun? Nicht viel, denn wir können ja nicht streiken. Lass uns die Kirche besetzen. Mit wem denn? Da sind 2 und die Anarchisten kommen auch. Wir besetzen das Gebäude und verlangen, dass die Regierung zurücktritt. Allerdings sind wir nur 10 Leute oder so. Oh, yes. Aber da kommen noch mehr. Genau, dann wären wir 13 Leute. 13 Leute und eine Trommel. Die Trommel zählt dreifach. Ja, hey, das sieht aus wie eine Waffe. Ja, das ist ein Gewehr. Eher ein Selfie-Stick.
Zerstör nicht die Geschichte. Oh ja, das ist ein Gewehr. Diese Alltagsterroristen mit ihren Alltagsproblemen können Elena nicht die Laune verderben. Sie möchte die steinalte Kultur Finnlands erleben und macht sich wieder auf den Weg. Dies ist mein letzter Tag in Finnland. Und für meinen letzten Tag habe ich mir die ultimative Challenge gestellt. Ich muss eistauchen. Ich weiß nicht, ob ich das schaffe. Ich weiß nicht, ob ich mich dazu überwinden kann, da reinzuspringen. Mir fällt jetzt schon alles ab. Sogar der Schnee ist zurück. Nur um mich zu ärgern heute. Eisschwimmen ist für die Finnen eine ziemlich alltägliche Angelegenheit. Genau wie das Saunieren. Nein, das kann ich nicht. Das geht nicht. They go in. Warm. Wie lästig kann man eigentlich sein? Das ist einfach nur aufgebrochene Eisschicht. Das geht nicht. Es ist unmöglich. Es geht nicht. No way. No way. No. Die pure Kälte. Allein der Weg zum Eistümpel reicht, um bei diesen Temperaturen einzufrieren. Nur die Harten überleben in Finnland. Ich bin erst eine Minute hier drin und mir ist schon so heiß. Und draußen sehe ich, was mich später noch erwartet. Den See und das Eis und den Schnee. Das ist echt eine Tortur, hier zu sitzen, sodass man sich das schon angucken kann. Wer nicht cool ist, wird jetzt cool. Elena stellt sich ihrer ultimativen Angst. Sie zittert sonst schon bei gemütlichen 20 Grad Zimmertemperatur und muss jetzt wirklich ins eiskalte Wasser. Jetzt heißt es, Zähne zusammenbeißen. Ich weiß nicht, wie die das so ruhig machen können. Ich raste völlig aus. Alles ist rot und es ist mega geil. Da ist der Schnee und ich war in dem Wasser. Und es ist, ich weiß nicht, wie viel Grad, 4 oder so. Mein Körper fühlt sich so an, als wäre jemand mit Bohrmaschinen auf ihn losgegangen. Als ich ins Wasser getaucht bin, war das, als würde man tatsächlich Nägel in meine Brust, in meinen Rücken hämmern. Und gleichzeitig willst du dich übergeben. Und dieser Schwindel, das finde ich das Härteste. Also, dass man sich gar nicht orientieren kann. Hallo? Hallo, Elena? Eingefroren vielleicht. Meine Haut ist ganz kalt, aber unter der Haut ist mir richtig warm. Also ich friere nicht. Ich könnte auch gar nicht so genau sagen, ob das heiß ist oder kalt ist. Ja, das war wirklich jetzt nochmal eine Extremerfahrung zum Ende der Reise. Das Ende naht. Nach der ganzen Strapaze stört Elena das Schiff auch nicht mehr. Mit einer riesigen Fähre sticht sie wieder in See. Einsame Fischerhütten begleiten sie auf ihrem Weg.
alles vorbei. Oh, ich habe so viel erlebt. Ich habe so viel erlebt, wie man, glaube ich, in dem ganzen Leben nicht erleben kann. Ja, was machen wir denn jetzt bis zum nächsten Zug? Norwegen, Finnland, Schweden. Am Anfang, als ich hier hingekommen bin, war es eine Pampa. Fuck! Und jetzt habe ich ein anderes Gefühl für jedes der 3 Länder. Norwegen war so naturgewaltig und abenteuerlich. Und Schweden war so lustig und unvorhersehbar. Und Finnland war so mysteriös. Ich treffe den wichtigsten Mann der Welt. Ich habe ganz viel gelernt. Das ist ein Triceratops. Zum Beispiel. Versteht ihr mich? In den Zügen habe ich so fantastische Leute getroffen. Kinder, die Musik machen, Leute, die mit mir flirten, die bei der Armee sind, Leute, die ihre persönlichsten Liebesgeschichten mit mir teilen. Und jetzt ist meine Reise vorbei. Wo kann ich als nächstes hinfahren?